Es gibt unzählige Meinungen und Erfahrungsberichte über das beliebteste Getränk der Deutschen, der Kaffee. Morgens hilft der Kaffee beim Aufwachen, mittags hilft er beim Überwinden des Mittagstiefes und nachmittags gehört er einfach zum Kaffee und Kuchen dazu. Manche sagen, er entzieht dem Körper Wasser. Andere sagen, Kaffee trinken ist gesund. Aber wie viel Kaffee ist denn nun gesund? Beim Thema Kaffee gehen die Meinungen weit auseinander. In diesem Video werde ich genau diese Fragen beantworten und erklären, was an den ganzen Gerüchten um den Kaffee dran ist und was nicht. Ich wünsche dir viel Spaß. Im Schnitt trinkt jeder Deutsche rund 150 Liter Kaffee pro Jahr. Umgerechnet auf eine durchschnittliche Tassengröße sind das 1000 Tassen Kaffee pro Kopf. Das ist eine ganze Menge. Eine Tasse Kaffee enthält aber nur ca. 4 Kilokalorien. Vergleicht man den Kaffeekonsum unter uns Europäern pro Kopf, nimmt Deutschland den 8. Platz ein. Österreich kommt auf Platz 6 und auf Platz 1 stehen die Finnen, dicht gefolgt von den Niederlande und Schweden. In allen genannten Ländern ist Kaffee das meistgetrunkene Getränk überhaupt. Da muss doch am Kaffee etwas dran sein, oder nicht? Britische Forscher haben nun über 200 Studien zum Thema Kaffee ausgewertet. 3 bis 4 Tassen Kaffee am Tag wirken sich positiv auf die Gesundheit des menschlichen Körpers aus. Der regelmäßige Konsum von Kaffee kann sogar das Risiko für Schlaganfälle, Leberkrebs, Parkinson, Alzheimer sowie Diabetes, Depression und Herz-Kreislauf-Erkrankungen senken. Darüber hinaus macht Kaffee viele Menschen leistungsfähiger, konzentrationsfähiger, entspannter und auch glücklicher. Wie sorgt Kaffee für so einen positiven Effekt auf den Körper? Bei diversen Untersuchungen konnten über 1000 Inhaltsstoffe des Kaffees identifiziert werden. Diese große Anzahl an Inhaltsstoffen macht es den Lebensmittelforschern im Übrigen so schwer, das Kaffeearoma künstlich nachzuproduzieren. Bis heute gibt es keinen künstlich hergestellten Kaffee, der ansatzweise wie ein echter Bohnenkaffee schmeckt. Hauptbestandteil des Kaffees ist Koffein. Koffein gilt unter Chemikern als ein Alkaloid und wird medizinisch sogar als Droge eingestuft. Koffein ist eine legale Droge, die die physische und psychische Leistungsfähigkeit steigern kann. Es dauert ca. 15 bis 30 Minuten, bis Koffein im Körper voll wirkt. Über den Magen und Darm aufgenommen, wandert das Koffein ins Blut und von dort weiter ins Gehirn. Im Gehirn blockiert das Koffein dann bestimmte Rezeptoren, sodass keine Müdigkeitshormone ausgeschüttet werden können. Außerdem sorgt das Koffein für eine Ausschüttung von Hormonen Cortisol und Adrenalin. Werden die Hormone im Körper freigesetzt, reagiert der Körper, indem das Herz-Kreislauf-System angeregt wird, der Blutdruck steigt und auch die Sauerstoffversorgung in den Zellen wird verbessert. Ist Kaffee nun gesund? Ja, Kaffee ist gesund. Übertreibst du es nicht mit dem Kaffeekonsum und trinkst am Tag bis zu 4 Tassen Kaffee, hat der Kaffeekonsum eine positive Wirkung auf den Körper. Lange Zeit galt der Kaffee als ungesund. Hintergrund war, dass bei Studien in der Vergangenheit Kaffeetrinker beobachtet wurden, die parallel zum regelmäßigen Kaffeekonsum auch rauchten. Da war es kein Wunder, dass Kaffeetrinker im Vergleich eher starben als Nicht-Kaffeetrinker. Das Problem: die in der Studie untersuchten Kaffeetrinker starben eher aufgrund des Zigarettenkonsums, nicht wegen dem Kaffee. In aktuellen Studien hat man diesen Fehler erkannt und die Aussagen früherer Studien revidieren können. Aktuelle Studien deuten sogar darauf hin, dass Kaffeetrinker im Schnitt länger leben als Nicht-Kaffeetrinker. Mythos: Kaffee entzieht dem Körper Wasser. Der Mythos, dass Kaffee dem Körper Wasser entzieht und zu einer Dehydrierung führen kann, ist falsch. Es konnten in Studien widerlegt werden, dass Kaffee dem Körper keine Flüssigkeit entzieht. Kaffee zählt genau wie andere Flüssigkeiten auch zum täglichen Flüssigkeitshaushalt. Kaffee hat zwar einen harntreibenden Effekt, aber dies sorgt nicht dafür, dass mehr Flüssigkeit ausgeschieden wird, als vorher eingenommen wurde. Kaffee einschließlich Koffein verträgt übrigens nicht jeder. Koffein wirkt bei jedem Menschen anders. Männer zum Beispiel bauen den Koffeingehalt etwa doppelt so schnell ab wie Frauen. Manchen schlägt der Kaffee auf den Magen, andere freuen sich über eine flotte Verdauung. Menschen mit einer Koffeinunverträglichkeit fühlen sich durch den erhöhten Blutdruck schlecht, bekommen Kopfschmerzen und Konzentrationsmangel. Kaffee wirkt bei den Menschen ganz individuell. Schaue also für dich, ob und wie viel Kaffee sich für dich gut anfühlen. Warnung vor zu heißem Kaffee. Ich muss zugeben, ich trinke Kaffee gerne frisch aus der Maschine und zwar heiß. Das sollte ich aber besser lassen,
denn aktuelle Forschungen deuten darauf hin, dass der Verzehr von heißen Getränken über 65 Grad das Risiko, an Speiseröhrenkrebs zu erkranken, erhöht. Dies ist aber nicht nur beim Kaffee so, sondern bezieht sich auch auf alle anderen heißen Getränke. Das passiert bei zu viel Kaffee. Wie bei allem, die Menge macht's. Genauso trifft's auch auf den Kaffee zu. Denn wer zu viel Kaffee trinkt, kann unter Herz-Kreislauf-Problemen leiden. Fast jeder Kaffeetrinker hat schon einmal sein persönliches Limit an Kaffee überreizt und seine Erfahrungen mit einer Überdosierung Koffein gemacht. Personen klagen über Herzrhythmusstörungen, Herzrasen, Nervosität, Angstzustände und Schweißausbrüche. Dies sind alles Symptome, auf die man besser verzichten kann. Wie bei allem, übertreibt es auch nicht mit dem Kaffee. Ich habe auch noch einen kleinen Tipp für dich. Kaffeesatz lässt sich übrigens super als Gartendünger verwenden. Durch die enthaltenen Nährstoffe wie Stickstoff, Phosphor, Kalium und weitere hat Kaffeesatz eine gute Düngerwirkung. So hast nicht nur du was von dem Kaffee, sondern dein Garten auch. Kommen wir zum Fazit. Der alte Mythos, dass Kaffee ungesund sei und zur Dehydrierung führen kann, ist mittlerweile überholt. Der regelmäßige Verzehr von Kaffee kann sogar die Gesundheit fördern. Habe es mit dem Kaffee wie bei allem, vermeide übermäßigen Verzehr. Eine einseitige Ernährung ist nie gut. Bis zu 4 Tassen täglich kannst du aber ohne Bedenken trinken und von den positiven Eigenschaften des beliebtesten Getränks der Deutschen profitieren. Bei einer Koffeinunverträglichkeit gibt es mittlerweile gut schmeckende entkoffeinierte Kaffeevarianten, die ich dir empfehlen kann. Ich hoffe, dass du mit diesem Wissen über den Kaffee deinem persönlichen Körperglück etwas näher gekommen bist. Warum es so wichtig ist, täglich ausreichend Wasser zu trinken, habe ich dir in dem links eingeblendeten Video erklärt. Klicke doch gerne darauf. Viel Spaß. Körperglück. Finde dein Körperglück.